Muy buenos días, Guten Morgen, qué gusto es verles. wie schön ist es, euch zu sehen. Estamos en la serie de la historia Wir sind immer noch bei unserer Serie Die Geschichte y pasando todo este año por la historia de Dios que encontramos en la Biblia. und wir gehen durch dieses ganze Jahr mit diesem Thema von der Geschichte durch die ganze Bibel und durch das Jahr. Hoy llegamos al capítulo 15. Heute sind wir bei Kapitel 15 angekommen. No puedo creer que ya estamos llegando como a la mitad de la historia. Ich kann es fast nicht glauben, dass wir schon fast bis zur Mitte von dieser Serie angekommen sind, bis zur Hälfte. Ahora, hemos visto que el corazón y la intención de Dios al formar el pueblo de Israel Wir haben die Absicht und das Herz Gottes gesehen, wie er das Volk Israel geformt hat oder ins Leben gerufen hat. su intención era de bendecirlos, Er hatte die Absicht, sie zu segnen. que cuando ellos demostraban su obediencia y su amor hacia Dios, Also wenn sie ihren Gehorsam und ihre Liebe ihm gegenüber zum Ausdruck brachten, que Él los haría prosperar, dann würde er sie erfolgreich machen. que su shalom descansaría sobre ellos. Dann würde sein Friede, sein Shalom auf ihnen ruhen. Eso fue su corazón para con su pueblo. Das war seine Absicht in seinem Herzen für sein Volk. Ahora, la palabra shalom significa paz, Das Wort Shalom heißt Friede. pero significa mucho más que solamente paz, significa prosperidad, significa suficiente en todo. Also das Wort Shalom beinhaltet nicht nur den Ausdruck Frieden, den wir kennen, sondern es bedeutet, wenn du Shalom hast, dann hast du genug. Dann hast du einfach genug von allem. Du hast Erfolg. Du hast genug. Y es este shalom que Dios deseaba para su pueblo. Und dies war die Art von Shalom, die Gott sich für sein Volk vorgestellt hatte. Para que las otras naciones que están alrededor de la nación iban a preguntar, ¿qué es lo que ellos tienen, lo que a nosotros nos falta? Und das war aus dem Grund, damit die Nationen um Israel herum sich anfingen zu fragen, was hat dieses Volk Besonderes, was wir nicht haben, was uns fehlt. Y de esta forma Dios quería cumplir su promesa a Abraham a través de su simiente, todas las naciones de la tierra iban a ser bendecidos. Und auf diese Weise wollte Gott sein Versprechen wahrmachen, das er Abraham gegeben hatte, und zwar, dass seine ganzen Nachkommen und sein Same sollte alle Völker drumherum segnen. Pero para ser consistente con su palabra, obediencia trae bendición y shalom, pero la desobediencia tiene que traer ruina también. Aber nach seinem Wort nach ist das so, dass wenn wir gehorsam sind, dann bekommen wir den Shalom. Aber wenn wir ungehorsam sind, dann folgt Zerstörung. Y vemos que la desobediencia crónica entró cuando Salomón tenía un interior dividido, como vimos la semana pasada. Und so wie wir letzte Woche gesehen haben, Salomo hatte ein geteiltes Herz. Und seit dieser Zeit fing das Volk Israel an, beständig im Ungehorsam zu leben. Y el interior dividido de Salomón se hizo ver en un reino dividido. Und das geteilte Herz von Salomo, das wurde sichtbar in einem geteilten Reich. Ahora vemos que la nación de Israel está partido en dos. Hier sehen wir, dass die Nation Israel in zwei geteilt war. Y la nación que mantuvo el nombre Israel es una parte de la nación original que es hacia el norte, con 10 tribus. 10 Stämme, die mehr zum Norden gelegen sind, die behielten den Namen Israel. Y el reino hacia el sur se llamaba Judá y se consistió de solamente 2 tribus, el tribu de Judá y el tribu de Benjamín. Und im Süden blieben 2 Stämme übrig, die nannten sich das Reich Juda. Und in diesem Reich Juda waren nur 2 Stämme vertreten, und zwar Juda und Benjamin. Y en el capítulo 15 vamos a enfocarnos en el reino del norte, el reino de Israel. Und jetzt im 15. Kapitel werden wir uns mehr auf das Nordreich Israel konzentrieren. Tienen que entender que en esa parte de la historia es un poco difícil de seguir porque Dios va tratando por separado a las dos naciones. Wir müssen verstehen, dass es jetzt ein klein bisschen schwierig wird zu folgen, weil Gott, der handelt
separat mit diesen zwei Teilen in Israel. Y el linaje de Jesús pasa por el tribu de Judá. Entonces, en el rasgo grande de la historia vamos a enfocarnos más en Judá. Wir werden uns im Allgemeinen mehr mit Juda beschäftigen, weil die Nachkommenschaft, die dann bis Jesus geht, die zieht sich durch den Stamm Juda. Pero Dios no descalifica de inmediato a la nación de Israel, porque también son sus elegidos y los vuelve a llamar. Trotzdem bleibt das Nordreich Israel auch ein Teil des erwählten Volkes und Gott guckt immer wieder, dass er sie zu sich ruft. Eso es su gracia. Das ist seine Gnade. Entonces, capítulo 15 comienza con el profeta Elías enfrentando al rey Acab. Und deswegen fängt das Kapitel 15 damit an, dass Elia den König Ahab konfrontiert. Y le da un aviso: por el orden de Jehová, de Yahweh, no habría lluvia hasta próximo aviso. Und er sagte zum König Ahab, dass es keinen Regen geben wird, bis er wieder das sagen wird. Und das ist ein Befehl oder eine Anordnung, die er von Gott Jehova bekommen hat. Y después tuvo que correr por su vida y esconderse. Danach musste er um sein Leben laufen und sich verstecken, nachdem er das gesagt hatte. Y durante todo ese periodo de sequía, Dios proveyó por las necesidades y le sostuvo a Elías. Und während dieser ganzen Dürrezeit hat Gott für Elias gesorgt. Primero él mandó a los cuervos que le traigan comida y él podía beber del arroyo. Zuerst hat er die Raben geschickt, die ihn mit Essen versorgt haben, und er konnte am Bach Wasser Y trinken. después, cuando el arroyo se secó, Dios le mandó fuera de Israel a una nación pagana, Sidón, donde una viuda cuidó por sus necesidades, por la provisión también de Dios. Als der Bach vertrocknete, schickte Gott ihn ins Ausland, in eine Nation, die nichts mit ihm zu tun hatte, um da durch eine Witwe versorgt zu werden. Pero mientras tanto, la desesperación en Israel fue aumentándose cada vez más. Trotzdem wuchs die Verzweiflung in Israel mit jedem Monat, mit jedem Jahr. Tienen que imaginarse una nación que tiene su base económico en la agricultura. Ihr müsst euch vorstellen, das war eine Nation, die ihre wirtschaftliche Basis in der Landwirtschaft hatte. Es algo que aquí en el Chaco podemos entender bien. Wir können das hier im Chaco sehr gut nachvollziehen. Si pasamos un año sin mucha lluvia, decimos que somos chaqueños y aguantamos un poco más. Wenn wir ein Jahr ohne viel Regen gehabt haben, dann sagen wir alle, ja, wir sind Chaqueños, wir halten das noch ein bisschen länger durch. Si pasamos 2 años sin lluvia, decimos que somos chaqueños, pero ya comenzamos a formar círculos de oración para ver si la situación puede cambiar. Wenn das so 2 Jahre lang geht, dann sagen wir zwar immer noch, wir sind Chaqueños, aber dann fangen wir schon an, Gebetskreise zu gründen, um für Regen zu beten. Pero aquí en Israel ya estaba entrando en el 3er año sin ni una gota de lluvia. Aber hier in Israel kam man schon jetzt ins 3. Jahr, ohne einen Tropfen Regen gehabt zu haben. Y la nación estaba sufriendo bajo esa sequía. Und die Nation, die litt förmlich unter dieser Dürre. Entonces es bajo esa presión que Dios dice a Elías: ahora vuelva y aparezca delante de Acab otra vez. Und unter diesem Leidensdruck, den das Volk gerade durchmachte, sagte Gott zu Elia, geh wieder zurück zu Ahab. Ahora imagínense el odio acumulado dentro de Acab por este profeta que dio esta palabra. Stellt euch vor, der Hass, der sich in den Leuten angestaut hatte wegen diesem Prophet, der ja doch dieses vorausgesagt hatte. Hubiera tenido muchas noches sin dormir pensando qué le voy a hacer la próxima vez que le veo. Die haben ganz sicher viele schlaflose Nächte verbracht und haben sich darüber Gedanken gemacht, was werden wir mit Elia tun, wenn wir den nochmal sehen. Entonces cuando le ve, se le sube la ira. So, das heißt, wenn sie ihn sehen werden, werden sie noch zorniger werden. Y él dice: eres tú, perturbador de Israel. Und der Ahab sagt zu ihm, du bist der das ganze Unglück über Israel gebracht hat. Ahora, si un rey te dice que tú eres el problema, si tú no tienes identidad firme y sabes exactamente lo que está sucediendo, te vas a sentir muy bajo. Also wenn das ein König zu dir sagt und du hast im Gegensatz keine stabile Identität und du weißt nicht genau, wovon du redest, dann wirst du dich sehr, sehr erniedrigt fühlen. Pero fíjense la claridad que Elías tuvo. Aber schaut euch die Klarheit an, die Festigkeit, mit der Elia auftrat.
Él dice, yo no he perturbado a Israel, sino tú y la casa de tu padre, porque ustedes han abandonado los mandamientos de Yahweh y han seguido los Baales. Elia sagt zu Ahab, ich bin nicht der, der die Zerstörung über Israel gebracht hat, sondern das waren du und dein Haus, weil ihr den Gott Jahwe verlassen habt. Tienen que entender, el rey fue Acab Ihr müsst verstehen, der König war Ahab y su esposa, la reina, fue Jezabel. und seine Frau war Isabel. Acab fue la cabeza política sobre la nación, Ahab war das offizielle Oberhaupt des Staates, pero Jezabel fue la cabeza religiosa y dirigía la religión de Israel. aber Isabel war das religiöse Oberhaupt der Nation Israel. Jezabel no fue una israelita legítima, ella fue importada de Sidón, fue una princesa del rey de Sidón. Isabel war keine Israelitin, sondern sie war die Prinzessin, eine sidonische Prinzessin aus Sidon. Y cuando ella vino del exterior, ella trajo los dioses y la adoración pagana consigo. Und als sie aus dem Ausland in das Land Israel kam, nahm sie ihre Götzen mit und ihre ganzen Anbetungsstil, den sie aus dem Ausland hatte. Y comenzó a maniobrar detrás de Acab para tomar el poder sobre la dirección de la nación. Und sie hat hinter Ahab seinem Rücken die Macht der Nation versucht an sich zu reißen. Y Acab lo acompañó en eso. Und Ahab hat sie darin noch unterstützt. Entonces, lo que sigue en la historia baja, en la historia humana, parece ser un conflicto entre Elías por un lado y los profetas de Jezabel al otro lado. Also was wir sehen können in der niederen Geschichte, da sah das so aus, als wäre das ein Konflikt zwischen Elia und den Priestern von Isabel, den Baalspriestern. Porque Jezabel había mandado a matar los profetas de Yahweh y había puesto 850 profetas paganas en su lugar. Weil Isabel hatte angeordnet, alle Propheten Jahwes zu töten, und sie hatte 850 Propheten aus ihrer eigenen oder Priester aus ihrer eigenen Religion eingesetzt im Reich Israel. Y son esas profetas falsas que Elías llama a unirse en el monte Carmelo. Und diese falschen Propheten, die rief Elia auf, sich auf dem Berg Karmel zu versammeln. Pero sabemos que en la historia alta, en la historia de los propósitos de Dios, eso fue una confrontación no entre humanos, sino entre dioses. Aber wir wissen ganz genau, dass in der höheren Geschichte, da ging es nicht um eine menschliche Konfrontation, sondern da war es eine Konfrontation unter Göttern. La batalla que se llevaba a cabo en lo espiritual se estaba haciendo ver en la realidad, en lo físico. Der Kampf, der auf der Geistesebene sich abspielte, der wurde auf der menschlichen Ebene sichtbar. Entienden, la sequía misma fue un desafío directo contra el poder de Baal. Und diese Dürre, die war eine Herausforderung an den Gott Baal. Porque Baal fue conocido como el dios de lluvia y de fertilidad. Baal war eigentlich der Gott des Regens und der Fruchtbarkeit. A un lado la fertilidad de la tierra, Auf der einen Seite die Fruchtbarkeit der Erde, pero también estaba ligado a la fertilidad de las personas. aber das hatte auch eine Verbindung zu der Fruchtbarkeit der Menschen. Por eso es que cuando leemos esa historia vemos muchas desgracias sexuales que suceden en la nación de Israel. Deswegen sehen wir auch, wenn wir diese Geschichte lesen, dass es ganz viele sexuelle Unreinheit gibt in dieser Zeit im Reich Israel. Porque como parte de la adoración a este Dios para hacer que la lluvia cae, ellos hicieron actos sexuales ceremónicos. Ja, der Götzendienst bestand in dem, dass wenn man um Regen betete, dann hat man verschiedene sexuelle Akte gemacht, um sozusagen den Regen vom Gott Baal herabzubitten. También los nombres muchas veces en el hebreo nos dicen algo sobre la persona. Auch die Namen oft im Hebräischen sagen etwas aus über die Person. El significado de Jezabel es ¿dónde está Baal o dónde está el principado? Der Name Isabel bedeutet, wo ist Baal oder wo ist der Regierende?
Ahora me pareció raro que una persona sea llamado por una pregunta. Es kommt mir sehr seltsam vor, dass man einen Menschen mit einer Frage benennt, sozusagen. Así que comencé a investigar y eso y ellos creen que Jezabel, ¿dónde está Baal? Fue un grito que hicieron los sacerdotes paganos durante cuando ellos invocaron a su Dios. Also mir kam das sehr seltsam vor, also habe ich angefangen nachzulesen, warum hat man das so gemacht, und es kam raus, dass wo ist Baal? Das war sozusagen ein Schrei, den die Priester schrien, wenn sie den Gott Baal um etwas bitten wollten. Elías también tiene un significado. Elia hat auch eine Bedeutung. Significa mi Dios es Yahweh. Das heißt, mein Gott ist Yahweh. Entonces vemos que en esa batalla habían esa confrontación representativas de los diferentes dioses que iban a batallarse. Also sehen wir, dass in dieser geistlichen Konfrontation diese verschiedenen Gottheiten da waren, die miteinander kämpften. Y el tema principal del capítulo 15 es la pregunta, ¿a quién adorarás? Und im Kapitel 15 ist die Hauptfrage die, wen werdet ihr anbeten? Wen wirst du anbeten? Y el escenario nos llega de forma de un duelo, de un conflicto entre dos. Und wir sehen das in einem Szenario von einem Duell. El sitio es Monte Carmelo. Der Sitz oder der Ort davon ist der Berg Karmel. Ellos forman dos altares y tienen dos sacrificios listos para sacrificar. Sie bauen 2 Altäre und sie haben 2 Opfer fertig, zu opfern. Pero la regla es que ninguno de los dos estaba permitido prender el fuego de su sacrificio. Aber die Regel des Spiels war, dass niemand selber das Feuer legen durfte an das Opfer. Entonces el desafío fue cuál de los dioses iba a responder con fuego. Die Herausforderung bestand also darin, welcher Gott würde antworten, indem er das Opfer zum Brennen brachte. Ahora tenemos que entender el ambiente espiritual en que se encontraba Israel en aquel entonces. Wir müssen ein wenig verstehen, in welchem geistlichen Zustand und in welchem geistlichen Umfeld das Reich Israel sich damals befand. Fue una era de gran confusión. Es war eine Zeit großer Verwirrung. Ya no había más claridad quién hacía qué, cómo la parte espiritual funcionaba. Es gab sehr viel Verwirrung und viel Unklarheit über das ganze geistliche Leben. O sea, cómo se comportaba Dios y cómo se comportaba el enemigo, Satanás y sus seguidores. Man war sich nicht mehr klar darüber, wie Gott reagiert und wie der Feind reagiert. Also das Ganze, das war ein großes Durcheinander. Pero vemos que Elías como profeta tenía una gran claridad en medio de este tiempo. Aber wir sehen, dass Elia inmitten dieser Zeit doch eine große Klarheit besitzt. Lo vemos en su confrontación con el rey Acab, que era un rey maligno. Wir sehen es, indem den König Ahab konfrontiert, der ein böser König war. Ahora lo vemos en su desafío al pueblo, que era un pueblo confundido. Und jetzt sehen wir das, wie dem Volk begegnete. Und das Volk war ein Volk, was einfach durcheinander war. Vemos a Elías que se acerca al pueblo y dijo, ¿hasta cuándo vacilarán entre dos opiniones? Wir sehen das, als Elia zum Volk geht und sagt, wie lange werdet ihr noch auf beiden Seiten hinken, zwischen 2 Fronten? Eso es exactamente de lo que Leo estaba hablando la semana pasada. Und dieses ist genau das Gleiche, was Leo schon letzte Woche, wovon geredet hat. Y cuando yo hablé hace 2 semanas sobre el rey Salomón, Und das, wovon ich vor 2 Wochen vom König Salomo geredet habe. Salomón tuvo un interior dividido. Salomo hatte ein geteiltes Herz. Él comenzó sirviendo y amando a Yahweh con todo su corazón. Fing an, Gott wirklich von ganzem Herzen zu dienen. Pero por medio de las esposas que él tuvo, ellas les llevaron a la idolatría y de tener un espíritu dividido en dos, que se trataba de servir a Yahweh y a los ídolos a la misma vez. Die Frauen aber, die aus dem Ausland geholt hatte, die verführten ihn dazu, anderen Göttern zu dienen. Und so kam dazu, dass ein geteiltes Herz hatte. Auf der einen Seite versuchte Gott zu dienen,
Auf der anderen Seite versuchte er seinen Frauen und deren Göttern zu gefallen. Y vemos el reflejo de su influencia sobre toda la nación de Israel. Und wir sehen, dass sein Beispiel Früchte trug im ganzen Land. Entonces cuando Elías les pregunta, ¿hasta cuándo vacilarán entre dos opiniones? Está preguntando, ¿hasta cuándo van a quedarse divididos en su interior? Also als Elia dann dem Volk diese Frage stellte, wie lange werdet ihr noch auf zwei Seiten hinken, wollte er damit sagen, wie lange werdet ihr noch dieses geteilte Innere haben? ¿Cuánto tiempo van a pasar con doble mente? Wie lange wollt ihr noch mit einem doppelten Verstand sozusagen sein? Él dice, si Yahweh es Dios, síganlo, pero si Baal es Dios, entonces sígale a él. Er sagte, entscheidet euch, wenn Gott Yahweh ist, dann folgt ihm, aber wenn Baal der Gott ist, dann folgt ihm. Pero la palabra de Dios dice, el pueblo no le respondió ninguna palabra, se quedó quieto. Aber die Bibel sagt uns, dass das Volk überhaupt nicht darauf antwortete. Sie blieben einfach ganz still. Acá vemos la inseguridad que ellos tuvieron. Dadurch sehen wir die Unsicherheit, in der sie sich befanden. No tenían más claridad, no sabían cómo responder. Sie hatten keine Klarheit darüber, wie sie antworten sollten. Me hace acordar de un dicho que yo escuché de Bill Johnson, un pastor, que dijo, la inseguridad es seguridad mal puesta. Ich erinnere mich an eine Aussage, die ein Mann, Bill Johnson, mal gemacht hatte, der sagte, die Unsicherheit ist die Sicherheit auf einer falschen Stelle. Jesús nos describió un cuadro de dos casas, uno construido sobre la arena y otra construida sobre la roca. Jesus gibt uns ein Bild von zwei Häusern. Das eine wurde auf Sand gebaut, das andere wurde auf Stein gebaut, auf Fels. Y las dos casas se parecen lo mismo hasta que la misma presión se le pone sobre las casas. Die zwei Häuser, die sehen genau gleich aus, bis es zu der Situation kommt, dass Druck ausgeübt wird auf beide Häuser. O sea, la tormenta viene, el agua sube y la casa sobre la arena cae y la casa sobre la roca se queda en pie. Der Sturm kommt, Intacto. das Wasser steigt hoch und das bewirkt, dass das Haus auf dem Sand einstürzt und das andere Haus auf dem Fels, das bleibt einfach fest stehen. Y vemos eso reflejado en la nación de Israel. Und dieses gleiche Bild sehen wir reflektiert oder wiedergespiegelt in der Nation Israel. Ellos habían entrado en lo que hoy llamamos el sincretismo. Sie kamen in die Situation, wo sie einfach zwei Dinge miteinander verbunden haben. El sincretismo significa que dos creencias se forman una creencia. Das bedeutet, dass man zwei Arten von Glauben genommen hat und die in einen einzigen zusammengemischt hat. Tienen que entender que los israelitas no dejaban de adorar al Señor Yahweh en esta condición en la cual ellos estaban. Ihr müsst verstehen, dass die Israeliten nicht ganz aufgehört hatten, Gott zu dienen in dieser Situation, in der sie sich befanden. Solamente incorporaron las creencias de las naciones que estaban a su alrededor a la creencia y la adoración de Yahweh. Doch sie nahmen den Glauben von den Völkern rundherum, sie nahmen Teile davon und haben die in diesen Glauben an Yahweh, an Gott, einfach inkorporiert, einfach das alles zusammengenommen. Pero tenemos que entender que eso para Dios no es aceptable. Aber wir müssen verstehen, dass für Gott dieses ein ganz unakzeptables Verhalten ist. Es por eso que el primer mandamiento que él dio a Moisés fue no tengan otros dioses delante de mí. Deswegen gab Gott uns im ersten Gebot das Gebot, dass ihr nicht andere Götter neben mir haben sollt. Y que no forman ídolos ni ninguna imagen que representa a un Dios y arrodillan delante de él. Und wir sollen uns keine Götzenbilder machen, keine Bilder, vor denen wir uns niederknien und die wir anbeten. La razón por eso es que Dios no va a compartir su gloria con ningún otro. Der Grund dafür ist, dass Gott seine Herrlichkeit mit keinem anderen teilen wird. Y tener un corazón dividido es tener un corazón alejado de Dios. Und wenn wir ein geteiltes Herz haben, dann sind wir in Wirklichkeit von Gott entfernt. Quiero mostrarle una foto que encontré en el sitio de Wikipedia bajo el título Sincretismo. Hier möchte ich euch ein Bild zeigen, was in Wikipedia kam unter dem Namen Synchronismus. Eso es la diosa
Isa de el antiguo Egipto, dice Wikipedia. Wikipedia sagt, dass dieses die Göttin Isa des alten Ägyptens repräsentiert. Ahora, ella fue una diosa que rindieron adoración ya desde tiempos antiguos y los romanos, ellos tenían toda una religión de sincretismo y ellos tomaron esa diosa como una de las diosas y los incorporó en su religión romano. Diese Göttin, die wurde schon von alters her in Ägypten angebetet und als die Römer dann kamen, die Römer, deren Religion bestand aus lauter solchen zusammengesetzten Glaubensstücken und die nahmen diese Göttin Isa mit, sie inkorporierten sie mit in ihren Glauben. Entonces vemos en las diferentes religiones la expresión de la misma Dios o el mismo ídolo bajo diferentes nombres. Wir sehen also in den verschiedenen Religionen ist der gleiche Gott, aber er trägt verschiedene Namen. Y el paralelismo de lo que vemos hoy en día en nuestro país con lo que vemos aquí no es casualidad. Und die Parallele, die wir heutzutage in unserem Land sehen mit dieser Göttin, das ist kein Zufall. Pero antes que nos apuramos a juzgar a otros, a los que están allá afuera, Aber ehe wir zuvor schnell urteilen über diejenigen, die da draußen sind, yo creo que Jesús, como siempre lo hace, le dice, espera un momento, yo quiero que ustedes reflejen en la condición de sus propios corazones. ich kann mir vorstellen, dass Jesus sagen würde, wartet einen Moment, lasst uns erstmal sehen, was in eurem eigenen Herzen drin ist. Porque Jesús también habla mucho de tener el corazón dividido. Weil Jesus selbst spricht sehr viel vom geteilten Herzen. Y como con todos los pecados es muy fácil ver el fracaso del otro y es muy difícil mirar en el espejo y darnos cuenta que nosotros tenemos el corazón dividido. Und mit jeder Sünde ist es sehr schwierig zu erkennen, oder besser, es ist leicht zu erkennen, was der andere für Schwierigkeiten hat und für Probleme, aber es ist sehr schwierig, mich selber im Spiegel anzuschauen und sehen, dass ich vielleicht auch ein geteiltes Herz habe. Entonces Jesús dice, nadie puede servir a dos amos, pues odiará a uno y amará al otro, o será leal a uno y despreciará al otro. Und deswegen sagt Jesus, niemand kann zwei Herren dienen. Immer wird er den einen hassen und den anderen lieben, oder dem einen treu ergeben sein und den anderen verabscheuen. Ihr könnt nicht gleichzeitig Gott und dem Geld dienen. Está hablando de tener el espíritu dividido. Er redet hier vom geteilten Geist. Pero fíjense en la aplicación que él da a esta verdad. Aber hört jetzt zu, das, was er sagt, wie wir das in die Tat umsetzen Él sollen. dice, no se puede servir a Dios y al dinero. Er sagt, wir können nicht Gott und dem Geld dienen. Ahora, como vemos en esta foto, el dinero puede tomar una parte de nuestro corazón. Wir sehen, so wie auf diesem Bild, dass das Geld einen Teil unseres Herzens in Anspruch nehmen kann. La palabra original en este texto para dinero es mamón. Das originale Wort in diesem Text heißt Mammon. Es una palabra arameo que significa dinero, pero también posiciones y riquezas. Es ist ein aramäisches Wort und das bedeutet nicht nur Geld, sondern auch Reichtümer, Besitztümer. Entonces Jesús dice, tú no puedes estar persiguiendo las riquezas y persiguiendo mi reino a la misma vez. Eso es un espíritu dividido. Jesus sagt, wir können nicht gleichzeitig Besitztümer und Reichtümer verfolgen oder nachfolgen und gleichzeitig könnt ihr mir nachfolgen. Das ist ein geteiltes Herz. Entonces vemos que un deseo que nos parece muy natural o muy carnal, en realidad tiene un fondo espiritual. Wir sehen also, dass ein Wunsch, der uns eigentlich sehr natürlich kommt, sehr unserem Menschsein entspricht, der hat eigentlich eine ganz tiefe geistliche Wurzel. Entonces tú piensas que Satanás, que nos desea alejar de Dios, va a aprovechar de esos deseos naturales que tenemos. Und kann es sein, dass Satan diese natürlichen Wünsche nimmt, die wir haben, und sie dazu gebraucht, uns vom Herrn zu distanzieren? Sí, absolutamente. Unbedingt. Y Jesús nos desafía, ¿hasta cuándo vacilarán entre dos amos? Und Jesus fordert uns heraus, bis wann werdet ihr
Herrn. zwischen zwei Herren sein. Es tiempo de tomar una decisión. Es ist Zeit, eine Entscheidung zu treffen. Ahora volviendo a la historia en el cumbre del monte de Carmelo, Wenn wir jetzt zurückgehen zur Geschichte vom Berg Karmel, Elías le da la primera ronda a los profetas de Baal. also gibt Elia den Baal-Propheten die erste Gelegenheit. Y ellos comienzan a invocar a su Dios, a hacer sus ceremonias para que su Dios prende fuego. Und sie fangen an, ihren Gott zu bitten und sie fangen an, ihre Zeremonien abzuspielen, damit ihr Gott das Opfer anzünden soll. Pero las maniobras que solían usar no les estaba saliendo, no estaba funcionando esta vez. Aber das, was sie sonst auch immer taten, was funktionierte, das funktioniert diesmal irgendwie gar nicht. Y pasaron las horas y todo lo que ellos trataban de hacer no estaba dando resultado. Und Stunde um Stunde verging und trotzdem kam kein Resultat. Sie bekamen keine Antwort. Y me gusta el sarcasmo santo que Elías comienza a utilizar mirando a esos profetas paganos. Mir gefällt der heilige Sarkasmus, mit dem Elia diese Baals-Propheten anstachelte. Comienza a burlarse de ellos. Fängt an, sie zu verspotten. ¡Hey, grita más fuerte, gente! Hey, ihr müsst vielleicht ein bisschen lauter schreien. Quizás su Dios está dormido Vielleicht schläft euer Gott gerade. o quizás está ocupado con otra cosa. Oder er ist gerade sehr beschäftigt mit was anderem. Puede ser que está de viaje. Oder er ist auf Reisen. Grita más fuerte. Schreit doch mal ein bisschen lauter. Jezebel, ¿dónde está tu principado? Isabel, wo ist denn überhaupt dein Gott? Y ellos aumentan el volumen Und die Baalspriester schreien wirklich lauter. y comienzan a cortarse para que la sangre fluye. Sie fangen an, sich zu ritzen und zu schneiden, damit das Blut fließt. Pero su Dios se mantiene apagado. Aber ihr Gott erhört nicht. Y cuando la Biblia dice que cuando llega la hora del sacrificio de la tarde, Elías le hace acercar a la gente. Und die Bibel sagt uns, dass als die Zeit des Abendopfers kam, dann bat Elia die Menschen, etwas näher zu kommen. Y dice que ahí él comenzó a reparar el altar de Yahweh. Und da fing er an, den Altar Jahwes zu bauen und wieder herzurichten. Estaba descompuesto el altar de Yahweh porque estaba en desuso. Der Altar Jahwes, der war zerstört. Der war einfach, weil er nicht gebraucht worden war. Porque el pueblo se había olvidado de la adoración genuina. Denn das Volk, das hatte von der wahren Anbetung vergessen. Y lo reparó usando 12 piedras representando los 12 tribus de Israel. Und er hat es folgend aufgebaut. Er nahm dazu 12 Steine. Und diese 12 Steine, die repräsentierten die 12 Stämme Israels. Y manda traer en total a 12 cántaros de agua para inundar el sacrificio. Und er bat jemanden, für ihn 12 große Behälter Wasser zu besorgen, um das Ganze zu überschwemmen. Para que no haya duda en Israel quién iba a prender fuego. Damit niemand daran zweifeln sollte in Israel, wer dieses Feuer legen würde. Elías lo estaba poniendo todo en línea, Elia machte das alles genauso, wie es vorgeschrieben war. dependiendo que Dios iba a salir y cumplir con su parte. Und er vertraute vollständig darauf, dass Gott seinen Teil tun würde. Entonces, cuando todo está preparado, Als alles vorbereitet war, Elías dice: Oh Señor, Dios de Abraham, de Isaac y de Israel, que se sepa hoy que tú eres el Dios en Israel. Respóndeme para que este pueblo sepa que tú, oh Yahweh, eres Dios y que has hecho volver a sus corazones. dann fing Elia an zu beten und er sagte, Herr Gott Abrahams, Isaaks und Jakobs, zeig uns heute, dass du Gott in Israel bist. Antworte mir, damit dieses Volk erkennt, dass du Herr Gott bist und dass du ihre Herzen zurückerobert hast. Entonces cayó fuego de Yahweh y consumió el holocausto, la leña, las piedras y el polvo y secó el agua que se había acumulado en la zanja. Da ließ der Herr Feuer herabfallen und setzte das Opferfleisch, das Holz, die Steine und die Erde in Brand und trocknete sogar den Graben aus.
Entonces cuando todo el pueblo lo vio, se postraron sobre su rostro y dijeron, Yahweh, Él es Dios, Yahweh, Él es Dios. Als das die Menschen sahen, warfen sie sich zu Boden und riefen, der Herr ist Gott, der Herr ist Gott. Aquí vemos una imagen de ese momento cuando el fuego cae y luego Elías manda matar los profetas de los falsos profetas para limpiar la nación de Israel de esta religión maligno. Hier sehen wir ein Bild von dem Moment, wo das Feuer herabfiel, wie es gewesen sein könnte. Und dann in dem Moment gab Elia die Anordnung, dass die 850 Baalpriester umgebracht werden sollten. Er wollte das Volk Israel reinigen. Eso fue un encuentro del pueblo con su Dios, el Dios verdadero, el Dios Yahweh. Dies war eine Begegnung des Volkes Israel mit seinem Gott Jahwe. Y de repente para el pueblo ya no había más confusión. Und plötzlich hatte das Volk Klarheit darüber. Die Verwirrung war verschwunden. Y en este momento tuvieron la claridad de reconocer que no había otro Dios como Yahweh. Und in diesem Moment wurde ihnen klar, dass es keinen anderen Gott gab außer Jahwe. Pero ¿saben lo triste en esa historia? Aber wisst ihr, was das Traurige in dieser Geschichte war? Aún con ese gran encuentro, ese despliegue de poder, Trotzdem, dass sie jetzt diese Begegnung mit Gott hatten, dass Gott sich zeigte in seiner ganzen Macht, aún con la claridad que el pueblo tuvo de quién realmente es Dios, diese Klarheit, die sie plötzlich bekamen, aún como ellos respondieron postrándose sobre su rostro y adorando a Yahweh en este momento de claridad, und obwohl sie sich zu Boden warfen und sagten, der Herr ist Gott, weil sie in dem Moment so davon überzeugt waren, no podemos notar en la historia ningún cambio en el rumbo de la nación de Israel. können wir leider doch in der ganzen Geschichte keine Veränderung sehen, die sich im Volk Israel wirklich zeigte. El mensaje de Elías es el mensaje que Dios nos está dando hoy. Die Botschaft, die Gott dem Volk Israel brachte, ist die gleiche Botschaft, die Gott uns heute geben will. Porque vemos a un pueblo que había puesto su confianza sobre un fundamento inestable. Wir sehen ein Volk, das seine Hoffnung auf ein instabiles Fundament gesetzt hatte. Y este fundamento les llevó siempre a la idolatría. Und dieser Grund, dieses Fundament, das brachte sie immer in den Götzendienst. Ellos decían, nosotros somos el pueblo del pacto, nosotros tenemos una relación especial con Yahweh. Sie sagten zwar, wir sind das Volk des Bundes, wir haben eine besondere Beziehung zu Jahwe. Ellos decían, nuestro padre es Abraham, el hombre de la fe. Sie sagten, unser Vater ist Abraham, der Vater des Glaubens. Hoy en día muchos piensan lo mismo. Heute gibt es viele, die genauso denken. Yo soy miembro de la iglesia tal y tal. Ich bin Mitglied dieser Gemeinde so und so. En aquella vez yo oré una oración. Damals habe ich mal ein Gebet gebetet. Yo doy mi diezmo regularmente. Ich gebe regelmäßig meinen Zehnten. Mis padres son cristianos comprometidos. Meine Eltern sind hingegebene Christen. Todos esos argumentos son un fundamento inestable. All diese Argumente, die geben uns ein instabiles Fundament. Porque Jesús dice, muchos son llamados, pero pocos son escogidos. Denn Jesus sagt, viele sind berufen, aber sehr wenige sind auserwählt. Para explicar cómo funciona eso en lo espiritual, Jesús cuenta una parábola. Um dieses zu verstehen, wie das im Geistlichen funktioniert, erzählt Jesus uns eine Geschichte. Él cuenta la historia de un rey que tuvo un hijo que se iba a casar. Er erzählt uns die Geschichte von einem König, der einen Sohn hatte, der heiraten wollte. Entonces el rey mandó invitar a todas las personas que deberían venir para celebrar la boda de su hijo. Also sandte der König Boten aus, damit sie alle Leute einluden, die zu dieser Hochzeit kommen sollten. Y cuando los mensajeros se fueron e invitaron a la gente, encontraron una cantidad de excusas. Und als die Boten kamen, um diese Menschen einzuladen, haben sie vorgefunden, dass die Menschen sehr viele Entschuldigungen hatten, um nicht zu kommen. Encontraron a la gente muy ocupada con las cosas de la vida.
Sie fanden Menschen, die sehr beschäftigt waren mit ihrem täglichen Leben. El uno tenía su campo que él tenía que cuidar. Der eine, der musste sich um sein Feld kümmern. El otro tenía un negocio que él tenía que llevar a cabo. Der andere musste sich um sein Geschäft kümmern, dass das lief. Entonces despreciaron la invitación del rey y hasta maltrataron y mataron a los mensajeros que el rey había mandado. Also sie beachteten die Einladung des Königs gar nicht und sie schätzten die nicht. Und es kam sogar so weit, dass sie die Boten, die sie einladen wollten, sie schlecht behandelten und töteten. Entienden, aunque fueron entre los llamados por Dios, ellos mostraron un desprecio por la gracia del rey. Ihr müsst das verstehen. Obwohl sie die Berufenen Gottes waren, um zu diesem Fest zu kommen, haben sie die Einladung Gottes nicht wertgeschätzt. Y el resultado no les sale bien. Und das Ergebnis davon war nicht gut für sie. Jesús dice, el rey manda a matar a esos asesinos y a quemar su ciudad. Der König, der sandte schließlich sein Heer, um diese Menschen umzubringen und ihre Stadt in Brand zu setzen. Tenemos que entender que Dios tiene un proceso de acercamiento a las personas. Wir müssen verstehen, dass Gott eine Art hat, sich Leuten zu nähern, sich Menschen zu nähern und sie zu sich zu ziehen. Y no es por casualidad que algunos van cerquita con Él y otros se mantienen lejos de Él. Und es ist kein Zufall, dass manche nah bei ihm gehen und andere sind ganz weit weg und bleiben weit weg von ihm. Cuando seguimos en la historia, me encanta lo que vemos en la persona de Eliseo, el seguidor de Elías. Wenn wir jetzt weitergehen mit der Geschichte, es beeindruckt mich immer wieder, was wir in Elisa sehen, dem Nachfolger von Elia. Y vemos como Elías responde al llamado de Dios. Wir sehen, wie Elisa dem Ruf Gottes folgt. Cuando en el momento que Dios le dice a Elías, váyate a Eliseo y llámale que te siga, In dem Moment, wo Gott zu Elia spricht und sagt, geh zu Elisa und rufe ihn, damit er dir nachfolgt, Elías va a Eliseo y Eliseo está trabajando, está manejando su par de bueyes. Da geht Elia zu Elisa hin und er findet Elisa beim Arbeiten. Der arbeitet gerade mit seinen Ochsen. Y dice que su familia tenía 12 bueyes que ellos utilizaban para la agricultura. Und das heißt, dass seine Familie 12 Paar Ochsen hatte, die sie für die Landwirtschaft brauchten. Y Eliseo estaba encargado de todo el trabajo de esos bueyes. Und Elisa war der Hauptverantwortliche für diese Arbeit auf dem Feld. Significaba que Eliseo en realidad tenía una estabilidad fuerte financiera, tenía su futuro bien puesto. Das heißt, dass Elisa war finanziell sehr gut abgesichert, Hasta que llega el momento del llamado de Dios sobre él. bis der Ruf Gottes ihn erreichte. Y él tiene que decidir. Und da musste er sich entscheiden. Y Eliseo hace algo muy contundente. Und Elisa macht etwas ganz Außergewöhnliches. Él toma el yugo de los bueyes y hace un fuego. Er nimmt das Joch, das über die Ochsen gelegt war, das war aus Holz, damit macht er ein Feuer. Él mata sus 2 bueyes y hace un asado grandote. Und er bringt seine 2 Ochsen um, er tötet sie und macht einen großen Asado. Invita a todo el pueblo alrededor que vengan a festejar un asado grande. Er lädt alle von drumherum ein, die er kannte. Y va y sigue a Elías. Und sie machen ein Fest und dann geht er und folgt Elia. Estaba cortando con lo que fue su pasado, con su identidad anterior. Er bricht ganz komplett mit seiner Vergangenheit. Estaba respondiendo con sí al llamado de Dios y quemando los puentes para no volver atrás. Er antwortet auf Gottes Ruf mit einem ganz klaren Ja und er bricht alle Brücken hinter sich ab, damit er nicht wieder zurückgehen kann. Hay otra indicación de que Eliseo fue un hombre de un corazón unido hacia Dios. Es gibt noch einen anderen Hinweis darauf, dass Elisa ein Mann mit hingegebenem Herzen war. En el momento en que Elías está llevado al cielo, se cae su manto. In dem Moment, wo Elia von Gott in den Himmel hinaufgenommen wurde, fiel sein Mantel herunter.
Entonces toma el manto y lo pone, pero hace algo antes de tomar el manto. Er nimmt den Mantel und er zieht den auch an, aber ehe er das tut, macht er etwas damit. Él toma su ropa y lo parte en dos, completamente destruye sus propias ropas. Er nimmt seine Kleidung und zerreißt sie in zwei Teile. Also er zerstört seine eigene Kleidung. Y luego toma el manto profético Und danach nimmt er den prophetischen Mantel y comienza a ministrar. und fängt an zu dienen. Un pequeño acto, pero un acto que demuestra un espíritu unido. Es ist vielleicht eine kleine Sache, aber es zeigt, dass er keinen geteilten Geist hatte, kein geteiltes Herz, sondern ein hingegebenes Herz. Que Eliseo se dio cuenta que ahora en adelante él ya no representa a sí mismo, sino su palabra es palabra de Dios. Er wusste, ab dem heutigen Tag bin ich nicht mehr ich und das, was ich rede, repräsentiert nicht mehr mich selber, sondern ich repräsentiere Gott. Cuando yo escuché, o sea, cuando yo estaba meditando en esto y el costo de seguir a Jesús, me acordé del testimonio de Manu. Als ich über dieses nachdachte und was es heißt, Jesus nachzufolgen, dann kam mir das Zeugnis von Manuel in den Sinn. Entonces le invité a que cuente brevemente lo que Dios está haciendo en su vida ahora. Deswegen habe ich ihn eingeladen, dass er euch ein bisschen mitteilt, was Gott gerade in seinem Leben tut. Para los que no saben, yo hace 2 años, sería 2 años y medio, sería ahora casi, que me fui a estudiar Derecho en Argentina. Für die, die das nicht wissen, ich bin jetzt seit 2,5 Jahren in Argentinien und studiere dort Recht. Y académicamente todo me iba muy bien, la carrera iba al pie de la letra, por decirlo así. Also akademisch gesehen geht es mir sehr gut, mir kommt alles gut von der Hand. Pero yo no me sentía cómodo, una incomodidad sentía dentro mío. Aber ich fühlte mich trotzdem nicht wohl, aber ich fühlte, das war ein Unwohlsein, was ich in mir selbst fühlte. Sí, me di cuenta que de una u otra manera le está dando más lugar al estudio, más lugar a los amigos, más lugar, qué sé yo, al deporte, a los tiempos libres que al ministerio mismo. Also ich merkte, dass ich meine größte Zeit ins Studium, in Freunde, in Sport und Unterhaltung investiere oder hingebe und nicht in den Dienst eigentlich. Bueno, en estas vacaciones yo vine acá a pasar en Filadelfia con mi familia, con mis padres, con mis hermanos, y esa incomodidad comenzó a crecer más todavía. Und als ich in den vergangenen Ferien hier war und die Zeit mit meiner Familie verbrachte, wurde diese Unruhe in mir einfach immer stärker. Fueron días donde yo me sentía confundido. Cuando fui para allá otra vez al volver las vacaciones, había días que lloraba, que no entendía en qué hacer, si seguir mi carrera, si volver, y ahí es donde comenzaba a batallar. Und ich fühlte mich sehr durcheinander, ich fühlte mich sehr verwirrt. Es gab Tage, da weinte ich einfach und ich wusste einfach gar nicht warum. Und es war einfach so, ich war einfach sehr verwirrt, wusste nicht, soll ich weitermachen mit dem Studium oder nicht. Ich wusste einfach nicht, was ich tun sollte. Entonces en ese tiempo fue cuando yo le hablé a mi papá, le escribí, le dije, tengo ganas de volver, pero no quiero apurarme. Dann schrieb ich meinem Vater, ich war inzwischen wieder in Argentinien, ich schrieb meinem Vater und sagte, ich möchte eigentlich zurückkommen, aber ich werde mich jetzt nicht beeilen. Me puse a orar, me puse a esperar en Dios. Ich fing an zu beten und ich fing an, auf den Herrn zu warten. Y al cabo de 2, 3 semanas, me decidí y dije, bueno, voy a ir. Und nach 2, 3 Wochen habe ich mich entschieden, ich werde gehen. Y le comenté a papá y le dije, pero quiero esperar un tiempo porque quiero que Dios me confirme esto. Dann sagte ich das meinem Vater und ich sagte aber, ich werde noch ein Weilchen warten, weil ich möchte, dass Gott mir das bestätigt. En todo ese proceso, en un domingo, creo que fue un jueves que yo le dije a mi papá y un domingo en un culto, Während dieser Zeit habe ich das meinem Vater erzählt, das war an einem Donnerstag und am folgenden Sonntag in einem Gottesdienst. el pastor de la iglesia donde yo estaba asistiendo allá dio una prédica sobre el llamado de Samuel. Da hat der Pastor dort eine Predigt gebracht über den Ruf Samuels. Yo no sabía que Dios quería hablarme esa noche. Ich wusste ja nicht, dass Gott zu mir an diesem Abend reden würde. Simplemente estaba atendiendo la prédica y yo me acuerdo una palabra específica donde él dice, habla en la congregación y dice, si estás estudiando algo que no tiene que ver con tu llamado,
¿qué estás haciendo? Unter anderem, ich hörte einfach der Predigt zu, aber eines, was mir ganz sitzen geblieben ist, der Prediger sagte, wenn du etwas studierst, was nichts mit deinem Ruf zu tun hat, was tust du dann hier? Y yo sé que él no me dijo a mí, pero fue el Espíritu Santo que comenzó a incomodar mi corazón otra vez. Ich wusste, dass er ja das nicht direkt zu mir sagte, aber der Heilige Geist fing in dem Moment an, in meinem Herzen zu wirken. En ese momento mi hermana me hace una seña In diesem Moment machte mir meine Schwester ein Zeichen. y al terminar el culto salimos caminando para el departamento. Und als der Gottesdienst zu Ende war, dann gingen wir zusammen raus. Ella se acerca a mí y me muestra el celular Und dann kam sie zu mir und zeigte mir ihr Telefon. y me dice, mira, esto ahora a la mañana, eso de las 7 de la mañana me envió papá, me dice. Sie zeigte mir eine Nachricht, die mein Vater am Morgen ihr geschickt hatte. Y en el mensaje decía que mi papá le dijo a mi hermana que él sentía paz porque él orando sintió la palabra y Dios le dio la palabra cuando Dios le llamaba a Samuel. Mein Vater hatte am Morgen meiner Schwester geschrieben, dass er Frieden gefunden hat, indem er für mich gebetet hatte, als Gott ihm dieses Wort vom Ruf Samuels gegeben hatte. Bueno, yo dije, listo, acá ya no me escapo más de Dios. Also dachte ich so, das ist es jetzt. Jetzt werde ich nicht mehr davonlaufen. Ahí tipo, me entró una felicidad y una paz muy grande. Also ich verspürte eine Ruhe und eine Freude. Hablé con mi papá y le conté la experiencia que viví ese día. Ich habe mit meinem Vater geredet und ihm alles erzählt, was ich an dem Tag erlebt habe. Y como todo ser humano normalmente le dije a mi papá, papá, espérame, quiero quedar porque justo había un congreso. Und so wie das eben ist, sagte ich zu Papa, zu meinem Vater, also warte ein bisschen, weil da würde jetzt noch bald ein Kongress kommen. Y yo quería una reconfirmación otra vez. Und ich will noch eine Bestätigung haben von diesem Kongress sozusagen. Entonces empezó el congreso y desde la primera noche hasta la última Dios me habló. Und dieser Kongress, der begann und vom ersten Abend an bis zum letzten hat Gott zu mir geredet. Pero específicamente el sábado de noche, Aber besonders am Samstagabend, durante la administración, pasamos al frente, éramos 600 personas más o menos. während nach der Predigt für die Menschen gebetet wurde, kam ich nach vorne. Y en ese momento el predicador comenzó a orar, a impartir palabra, era un ambiente muy lindo. Und in diesem Moment fängt der Prediger an zu beten und er hat Worte ausgesprochen. Es war ein sehr schönes Ambiente da. Lo que yo no sabía era que Dios me iba a hablar esa noche. Ich wusste ja noch nicht, was Gott an diesem Abend mir geben würde. En el momento de la administración, el predicador está caminando y cuando abro mis ojos, yo estaba hacia un costado, él se acerca a mí. Als der Prediger war vorne, ging von einem zum anderen und als ich meine Augen öffnete, dann kam er auf mich zu. Y de arriba de la tarima del escenario, de arriba de la tarima del escenario, él me comienza a hablar. Und von da oben fing er an, zu mir zu reden. Y me dice, Dios dice esto. Und er sagte zu mir, Gott sagt dir Folgendes. Prepárate porque las críticas van a venir el doble de los que venía antes. Bereite dich vor, weil die Kritik, die wird sich vergrößern. Also es wird mehr Kritik geben von dem, wie es vorher war. Pero que no te preocupes, agarrate fuerte de Dios porque Él está feliz. Sorg dich aber nicht, bleib einfach beim Herrn und dann wirst du glücklich sein. Él está feliz porque decidiste cumplirle el sueño a Él y no decidiste cumplir tu sueño personal. Gott freut sich über dich, weil du entschieden hast, seinen Traum zu erfüllen und nicht deinen eigenen Weg zu gehen. Entre eso y otras palabras más, yo quedé muy feliz y quedé lleno del Espíritu Santo, quedé revolcado por el suelo. Er sagte mir noch andere Dinge und ich wurde sehr froh und durch den Heiligen Geist fiel ich auf den Boden. Bueno, y ahí terminó el culto, me levanté y le dije, Flor, por poco no agarré, hice mi bolsa y me fui esa noche, ya vine esa noche. Und der Gottesdienst war da zu Ende und ich sagte zu meiner Schwester, ach, ich werde, glaube ich, hier bleiben heute Nacht. Pero todas estas cosas, todo lo que sucedió esta semana me llenó de paz y seguridad espiritualmente. Aber alles, was in dieser Woche passierte, hat meinen Frieden und meine Sicherheit bestärkt. Fue ahí donde yo decidí dejar mi voluntad humana y obedecer la voluntad de Dios. Hier habe ich entschieden, ich werde meinen Willen Gott überlassen. Ich werde nicht meinen eigenen Willen tun, sondern ich werde seinen Willen tun. Comparando un poco con el tema de la historia, fue ahí donde yo decidí pasar de mi vida dividida a seguir
la voluntad de Dios. Wenn wir das mit der heutigen Predigt vergleichen, dann ist das so, ich gebe mein geteiltes Herz auf und ich möchte ein Leben mit Gott leben. Y fácil no es. Es ist nicht einfach. Son cosas que Dios te pone pruebas Gott gibt mir Schwierigkeiten, lässt mich durch Prüfungen gehen y Él quiere saber hasta cuándo sos capaz de entregar por Él. und er will sehen, wie viel ich willig bin, für ihn aufzugeben. Y por esa razón yo estoy acá otra vez con ustedes, Deswegen bin ich wieder hier. comenzando y aprendiendo. Ich fange wieder an und ich lerne neu. Gracias. Gracias, hermano. El testimonio de Manu me hace acordar de mi propia historia hace muchos años atrás. Das Zeugnis von Manuel, das erinnert mich an meine eigene Erfahrung vor vielen Jahren. Cuando yo también tenía una inquietud y sentía que Dios me estaba llamando a algo. Ich hatte eine innere Unruhe und ich merkte, dass Gott mich für etwas berief. Y estaba trabajando como técnico en la informática y yo comencé a pensar, ¿por qué me estoy dedicando tanto a este trabajo, a este labor y el estudio que requiere si al final el llamado es algo diferente? Und ich arbeitete damals in der Informatik und ich fragte mich langsam, warum investiere ich hier so viel Zeit und im ganzen Studium, wenn vielleicht nachher mein Ruf etwas ganz anderes ist. Y lo interesante es que Dios me dijo a mí, no te muevas. Und das Interessante ist aber, Gott sagte zu mir, beweg dich nicht fort von hier, bleib hier. Él me dijo, tu momento no va a ser por tu propia decisión, sino yo voy a decir el momento que te muevas. Gott sagte zu mir, ich werde den Zeitpunkt bestimmen, wo du dich von hier wegbewegen wirst und nicht du selber. Porque aquí mismo donde tú estás, tú vas a aprender a servir. Sondern hier, wo du dich jetzt gerade befindest, hier wirst du dienen lernen. Entonces vemos que Dios utiliza momentos de inquietudes dentro de nosotros que no deberemos reprimir, sino debemos usarlos para buscarle más a Él y su voluntad para nuestras vidas. Wenn wir Zeiten der Unruhe in uns verspüren, dann nutzt Gott diese Zeiten und wir sollten diese Zeiten nicht unterdrücken, weil durch diese Zeiten spricht er zu uns und kann er uns lenken. ¿Por qué es tan importante esta palabra para nosotros hoy? Warum ist dieses Wort so wichtig für uns heute? Jesús en Mateos 24 habla de los últimos tiempos. Jesus in Matthäus 24 spricht er von den letzten Zeiten. Tiempos en los cuales nos encontramos ahora. Das sind Zeiten, in denen wir uns befinden. Son tiempos como los días de Elías, Das sind Zeiten wie in den Tagen Elias, donde gobierna gran confusión y falta de claridad. wo es große Verwirrung gibt und viel Unklarheit. Él dijo que habría guerra, hambre, terremotos, Er sagt, da werden Kriege sein und Hunger und Erdbeben. habrían persecuciones en contra de los cristianos. Es werden Verfolgung sein gegen die Christen. Él dijo que por causa de eso muchos se apartarían de la fe. Und viele werden deshalb sich vom Glauben distanzieren. Y además vendrían falsos profetas Und es werden falsche Propheten kommen, para desviar y traer confusión al pueblo de Dios. um große Verwirrung anzurichten unter dem Volk Gottes. Y después dice algo muy llamativo. Und dann sagt er etwas, was unsere Aufmerksamkeit weckt. Dice, debido al aumento de la iniquidad, el amor de muchos se enfriará. Und er sagt, dass wegen der Gesetzlosigkeit, die immer mehr überhand nimmt, wird die Liebe bei vielen erkalten. El amor de muchos, o sea, tenían amor, pero ese amor iba a enfriar en muchas personas, en muchos casos. In vielen Fällen, in vielen Menschen wird die Liebe erkalten, obwohl sie Liebe hatten. Personas llamadas, Berufene Menschen, personas escogidos, berufene und auserwählte Personen. personas que tienen amor. Yo estoy en peligro, me doy cuenta. Menschen, die Liebe hatten, und ich merke bei mir selber, dass ich auch in Gefahr stehe. Pero el siguiente promesa, el que se persevere hasta el final, ese será salvo. Doch die Verheißung ist, wer bis zum Ende durchhält, wird gerettet werden. Ahora yo no sé, quizás el Espíritu Santo
te está inquietando hoy? Ich weiß es nicht, aber vielleicht bringt der Heilige Geist dir eine Unruhe in dein Herz. Te invito a investigar esto Ich lade dich ein, das gründlich zu untersuchen y comenzar a buscarle a Él. und fang an, ihn zu suchen. Le aseguro que Él tiene las mejores intenciones para tu vida. Ich versichere dir, dass er die besten Absichten mit deinem Leben hat. Y lo que Él quiere de ti es que te decides. Und das, was er von dir möchte, ist, dass du dich entscheidest. Y no importa lo que dicen o lo que piensan los que están en tu alrededor. Und das ist egal, was die anderen, die in deinem Umfeld leben, über dich denken. Tú tienes que saber lo que el Espíritu Santo te está diciendo. Du musst wissen, was der Heilige Geist dir sagt. Y eso solamente viene con búsqueda de Dios en tu vida. Und das kannst du nur erfahren, wenn du Gott suchst in deinem Leben. Sabes, a través de la Biblia vemos el principio de los remanentes de Dios. Durch die Bibel können wir den Anfang der Los que quedan, sí. Die Gruppe, was überbleibt oder so. Ja, die überbleiben. Also durch die Bibel können wir erkennen, dass es welche gibt, die übrig bleiben. O sea, hay un grupo que Dios llama. Es gibt eine Gruppe, die Gott beruft. Dentro de este grupo hay personas que responden al llamado. Und innerhalb dieser Gruppe gibt es Menschen, die auf diesen Ruf reagieren. Y a esas personas Dios escoge. Und diese Menschen, die erwählt Gott. Y después entre los escogidos Dios llama otra vez a personas que vayan en intimidad con Él. Und unter den Berufenen, unter den Auserwählten beruft Gott wiederum Menschen, die ganz nah mit ihm zusammengehen. La nación de Israel fue una nación llamada por Dios. Die Nation Israel war eine berufene Nation. Y la mayoría de ellos no acudieron al llamado. Und die Mehrheit von ihnen, sie haben auf diesen Ruf nicht reagiert. Y Sie haben Dios ihn- sabía eso, estaba consciente de eso. Und Gott wusste das. Pero fíjense lo que Él dice a Elías. Él dice, pero dejaré 7,000 en Israel, todas las rodillas que no se han doblado ante Baal y toda boca que no lo ha besado. Und trotzdem sagt er zu Elia, 7000 Menschen in Israel will ich verschonen. Alle, die sich nie vor Baal niedergeworfen und ihn geküsst haben. Entre las millones de personas en la nación, 7,000 personas se mantuvieron fiel a Yahweh y esos fueron los con el cual Yahweh iba a obrar. Unter all den Millionen Menschen im Volk Israel hatten 7000 Menschen diesem Ruf Gottes Folge geleistet und mit diesen wollte Gott arbeiten. Tienes que saber que Dios está consciente de tu vida y las decisiones que tú tomas. Du musst wissen, dass Gott sich sehr wohl um deine Entscheidungen kümmert und sehr wohl weiß, wo du in deinem Leben stehst. Sí, es cierto, vivimos en una sociedad de idólatras, Es ist richtig, wir leben in einer Gesellschaft, die anderen Götzen dient. pero en medio de eso Dios tiene un grupo de personas que le son fieles. Esos son los remanentes de Él. Aber mittendrin in dieser Gesellschaft gibt es Menschen, die ihm treu bleiben. Und das sind die übriggebliebenen. Son los Elisas y los Eliseos de nuestro tiempo. Das sind die Elias und die Elisas unserer Zeit. Esos son los líderes que Dios levanta para llamar al pueblo de volver a Él. Das sind die Leiter, die Gott ruft, damit sein Volk sich wieder zu ihm Y zurückwendet. traer claridad en momentos de confusión. Und dass sie Klarheit bringen in den Situationen, wo es nur Verwirrung gibt. Pero también son los remanentes escondidos, los que no están a primera vista. Aber wir sind auch Auserwählte und Berufene, die man nicht auf den ersten Blick sieht. Son las madres solteras, son los empleados que van diariamente a su trabajo. Das können alleinerziehende Mütter sein, das können Arbeiter sein, die jeden Tag auf ihre Arbeit gehen. Son los que hacen su trabajo en el fondo y no buscan estar en el escenario. Und das sind die ihre Arbeit im Hintergrund machen und die nicht unbedingt vorne stehen wollen. Son los que viven para servir, pero no buscan necesariamente reconocimiento humano. Das sind solche, die leben, um zu dienen, aber sie suchen nicht nach menschlicher Anerkennung. Pero son personas que sus vidas son marcados por honrar a Dios y buscarle a Él.
Aber in ihrem Leben zeichnet es sich ab, dass sie den Herrn suchen und ihn ehren. Son personas que se niegan a contaminarse con la idolatría de la sociedad. Das sind Menschen, die sich nicht beschmutzen lassen vom Götzendienst ihrer Gesellschaft. Y cuando Dios habla de estas personas, Él dice, esos son mi perla de gran precio. Und wenn Gott von diesen Menschen redet, dann sagt er, dies sind meine Perlen, diese habe ich teuer erkauft. Y Él estaba dispuesto a dar todo, hasta la vida de su propio hijo, para tener esta perla. Und er war vorbereitet, er wollte alles geben, um diese Perle zu bekommen. Er gab seinen einzigen Sohn. Y la razón por la cual Él tomó todos los pecados del mundo sobre sí ahí en la cruz es para que Él pueda tener a esos pocos que le iban a responder. Der Grund, warum Jesus die ganzen Sünden der ganzen Welt auf sich nahm, war, damit wegen dieser einigen, wegen dieser wenigen, die auf seinen Ruf reagieren würden. Y de esos Él dice, estos son míos. Und von diesen sagt er, diese sind meine eigenen. Y yo les voy a dar el poder no solamente para comenzar, sino para terminar bien. Und ich werde ihnen die Macht geben, nicht nur um anzufangen, sondern auch um bis zum Ende durchzuhalten. Para terminar, yo quiero hacer una declaración junto con ustedes. Zum Abschluss möchten wir noch eine Deklaration machen, alle gemeinsam. Esas son palabras de Pablo en cuanto a su relación con Dios. Dies sind Worte, die Paulus gesagt hatte, wie er die in Beziehung mit Gott war. Y tenemos que entender que Pablo había hecho una decisión en sí. Und wir müssen verstehen, dass Paulus, der hatte eine Entscheidung für sich getroffen. De unir su espíritu al espíritu de Dios y servirle solamente a Él. Er hatte sich entschieden, seinen Geist mit dem Geist Gottes zu vereinen und nur ihm zu dienen. Y de no permitir que cualquier cosa le entra para partir su corazón y desviar su ánimo. Und er würde nicht erlauben, dass irgendetwas in sein Herz kam, um sein Herz von diesem Weg abzubringen und um ihn mutlos zu machen. Ahora Pablo lo podía decir por sí y yo lo puedo decir por mí. Paulus konnte das für sich selber sagen und ich muss es für mich selber sagen. Entienden, esto es la seguridad que tenemos. Das ist die Sicherheit, die wir haben. Que nosotros podemos decidir de ser personas íntegras, que serviremos al Señor y nos mantendremos fiel hasta el final. Wir selber können die Entscheidung treffen, integere Persönlichkeiten zu sein. Das heißt Persönlichkeiten, wo die Worte und das Tun übereinstimmen und Gott bis zum Ende treu zu sein. Pero nadie lo puede hacer esa decisión por ti. Aber niemand kann diese Entscheidung für dich treffen. Pero si tú haces esa decisión y yo hago esa decisión, entonces podemos decir juntos Aber wenn ich diese Entscheidung treffe und du diese Entscheidung triffst, können wir gemeinsam entscheiden, que nada nos va a separar del amor de Dios que está en Cristo Jesús, nuestro Señor. dass nichts uns trennen wird von der Liebe Gottes, die in Christus Jesus ist, unserem Herrn. Y si tú estás dispuesto a decir eso conmigo, te invito a que te pongas en pie. Und wenn du das mit mir zusammen sagen möchtest, dann bitte ich dich aufzustehen. Y lo vamos a decir primero en español y luego en alemán. Und wir werden es zuerst in Spanisch, dann in Deutsch sagen. Y esto va a ser nuestra declaración. Und dies wird unsere Deklaration sein. Lo invito a que digan conmigo. Ich lade euch ein, mit mir zu sprechen. Porque estoy convencido de que ni la muerte, ni la vida, ni ángeles, ni principados, ni lo presente, ni lo porvenir, ni los poderes, ni lo alto, ni lo profundo, ni ninguna otra cosa creado nos podrá separar del amor de Dios que es en Cristo Jesús, Señor nuestro. Und jetzt auf Deutsch. Denn ich bin überzeugt, Zeugt, weder Tod noch Leben, weder Engel noch andere Mächte, weder Gegenwärtiges noch Zukünftiges, weder hohe Kräfte noch tiefe Gewalten, nichts in der ganzen Schöpfung kann uns von der Liebe Gottes trennen, die uns verbirgt ist in Jesus Christus, unser Herr. Jesús, mi todo.